Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Mein Name ist Greta Silver und ich lese meine eigenen Gedichte. Kühnheit leben. Kühnheit leben an Wunderglauben. Oft erlebt. Nie beim richtigen Namen genannt. Sie versteckt hinter Glück oder Zufall. Kleinkariert denkt, wer nur akzeptiert, was der Verstand erkennt. Und Quatschkram. Spannend ist, was dahinter geschieht. Weg von Gewohnheit. Raus in andere Galaxien. Dem eigenen Wertemaßstab treu. Es wenigstens probieren. Kein späteres Hätt' ich doch. Wunder brauchen den geschärften Sinn. Über Treben springen. Im eigenen Kopf Zäune, Grenzen sprengen. Das Herz mitnehmen. Ich scheitere nicht, weil es außerhalb meiner Möglichkeiten liegt. Ich scheitere, weil ich es gar nicht erst versuche. Grenz mich lieber selber ein. Glaub nicht an mich. Da muss Kühnheit ran. Mut wird unter den Arm geklemmt. Geschenke sind garantiert. Dieses unglaubliche Glücksgefühl. Warum eigentlich nicht? Was hab ich zu verlieren? Im eigenen Leben gilt nun mal, wenn nicht ich, wer dann? Tschüss! Tschüss! Vielen Dank.